So, aber wir gehen den ganzen Weg jetzt nimmer zurück. Sondern nutzen irgendeinen Zauber. Teleport zu den Wassermagiern. Oder ins Sumpflager. Nehmen wir die Wassermagier. So. So, wie is da ausgegangen? Da können wir nicht runter. Ach, da haben wir uns ja in die ganz falsche Richtung gezaubert. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Na ja, dann rennen wir halt a Runden. So, jetzt fangen wir zum Ring an. In seiner Haut. So, da oben Hör nicht mehr auf das waren wir, ich glaub, zur Hälfte waren wir oben. Aber soweit ich weiß, müssen wir da so und so mal rauf, weil da was zu erledigen ist. So. Da haben wir noch ein Stück zum Laufen. Das kannt ma eigentlich aa mol durch die schauen. Eigentlich. Sniper schaffen ma ja einigermaßen gut. So. Nur drei. Wenn se einzeln kemmen, kemmen se awwer net. Un eigentlich sin ma doch schun dort, oder? Jetzt awwer nochmol. So, schnell noch e Kraut. Wo geht's denn do hie? Spruchrolle. Trank un des war's. Was hammer do? Nix. So, un do hinten? Is des vielleicht de Weg zum letzten Fokus? So, do hammer Truhe. Schinken. Fackel, Bier un Dietriche. So, do hammer widder so en einsamen Lurker. Zwo Tränke. In der Höhle. Und zwar e schöne leere Höhle. Dann gehn mer widder. Oh. Da hammer Orks. Ork-Krieger. Noch en Ork-Krieger. Die waren ja relativ hart im Nehmen. Aber der Weg, der führt uns doch bestimmt net zum letzten Fokusstein, glaub ich. Aber die Orks kann ma trotzdem ausschalten. Weg müssen so und so. Hat wunderbar highaut. Jetzt nix. Also weg. Gott sei Dank. Na, is net weg. Juckt en net. Naja. Lauf! Tja, das war nix. Gegen die Ork-Krieger hammer weiterhin koi Chance. So, da hammer also super gespeichert. Da hammer den ganzen Rotz vom Pfad springen können. Tja, das Schlimme is eigentlich,